Gut, das ist jetzt ein bisschen viel Info gewesen. Ja. Das wär's eigentlich in dem Turm. Mehr gibt's da nicht zu holen oder zu wissen oder zu machen. Jetzt muss ich schnell schauen. Ich habe im oberen Teil... Da muss ich... Im oberen Teil habe ich ja die Kugel geholt. Genau, Loviserstein. Das ist von der Quest vom Priester, vom Dörfli. Und das gehen wir jetzt mal abgeben. Das machen wir jetzt gerade mal. Da unten ist auch noch ein... Ich probiere jetzt das mal. Ja, der schwebt ja fast. He? Das macht ihm nichts, das ist geil. Da unten ist auch noch das Tor. Die Tür Die geht Tür nicht ist auf. verschlossen und hat keinen Griff. Ihr geht weg. Ja, da geht's nicht rein. Gut, also wir gehen jetzt schnell ins Dorf. Und zwar gehe ich jetzt dort ein bisschen Zeug verkaufen. Und vor allem go einkaufen. Weil ich muss noch Tränke haben, ganz wichtig. Und natürlich Quest abgeben, die vom Priester. Die muss ich nämlich auch noch schnell machen. So, wo haben wir noch? Dann gehen wir zuerst einkaufen da. Seht euch meine Waren an. Handeln. Also, und zwar wollte ich Tränke, Lebenspunkte. Da nehmen wir grad alle mit. Das, was ist das da? Ja, kann er haben. Gut. Habe ich noch etwas mehr zum Verkaufen? Mana, Lebenskraft. Das muss ich noch schnell wechseln. Kommt wieder! Wie wäre es mit einem schönen Verlobungsring? Oder darf Gut. es vielleicht ein magisches Amulett zum Schutz auf euren Reisen sein? Ihr seid zurück. Kommt ihr mit der Erkundung des Turms voran? Ja, die Erkundung war erfolgreich. Dieses interessante Stein habe ich gefunden. Ein Seerstein. Ihr habt hoffentlich nicht hineingesehen. Nein. Gewiss, eine weise Entscheidung. Wer weiß, welche bösen Mächte euch heimgesucht hätten. Ich muss schnell schauen, was wir da... Ja, nein. Gebt mir jetzt bitte den Stein, damit ich ihn umfassend untersuchen kann. Der Göttliche segne euch. Gut, ich muss schnell schauen, was der kann handeln da. Oi. Oi. Der hat noch 54 Heiltränke. Dann nehmen wir grad 5. Gut. Beenden. Und Belohnung, Einhand, Form, Rüstung, Fernkampf brauche ich nicht, Intelligenz auch nicht, ich nehme das da. Gut, danke schön. Da könnte ich eigentlich noch schnell die Hure Chicken Nuggets holen. Danke, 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 danke. So, also. Nein, ich muss noch schnell mein Zeug anlegen. Moment, Moment. Ich habe erhöhte Reflexe. Das muss natürlich... Stufe 12 bin ich noch nicht. Was habe ich da an? 21 Mana, 9 Mana. Was ist das da? Ein Ring? Das ist ein Armreif. Ja, machen wir das so. 2 Lebenskraft. 8 Mana Gewandtheit, erhöhte Reflexe. Machen das mal so. Und natürlich das hier wechseln. Gut. Ah, Drachentöter. Nur zu. Gut, also das und das kann er haben. Dann habe ich, glaube ich, noch ein Schwert gekauft gehabt. Hat er echt das jetzt wieder? Ja, natürlich nicht. Hä? Blöd. Das ist halt auch immer ein bisschen zufällig da, was die im Angebot haben. Ja, ich hätte ein bisschen besseres Schwert gehabt letztes Mal da. Das ist zu blöd da. Das ist ein Einhänder. Eine. Das ist alles Einhänder. Das ist Zweihänder, aber das ist Magie. Ja. Schade. Gut, lassen wir das. Also. Dann gehen wir jetzt weiter und zwar gehen wir jetzt ins Gebiet der Banditen. Jetzt gehen wir wieder da hinten. Noch schnell die Tränke. Noch in die Liste runter tun. Ja, also das mit dem Zweihandschwert, das hat sich wirklich ausgezahlt. Das ist massiv besser als mit Einhand und Schild. Massiv. Wahrscheinlich bringt das nur etwas, wenn man viel zaubert. Ja, also das ist riesig der Unterschied. Das ist eigentlich schon fast das Einfache so. Also es ist wirklich brutal. Der Unterschied ist abartig. Ich hätte das von Anfang an so müssen machen. Ich hätte mir viel Ärger erspart. Also bitte, die, die es spielen, tun das auch so machen, auch mit den Zweihänder. Ich muss ein Heilmittel finden. Noch nicht. So rum läuft doch nicht davon. Ich kann nicht. Sterbt! Scheiß Gesindel. Ich wurde vergiftet. Gesindel. Jetzt droppt es nicht. Hey, letztes Mal haben sie viel Zeug gedroppt. Die Sauböcke. Das war einfach. Ja. Schau jetzt, der droppt etwas. Gut. Da hinten ist ein... Ich wurde vergiftet. Ein Händler, wo man unbedingt anschauen sollte. Das ist interessant. Der hat gutes Zeug. Das hat bestimmt wehgetan. Leider ein bisschen teuer. Ich kann nicht. Aber ich tue jetzt gleich noch einmal reinschauen, was der so hat. Weil, ja, der hat ziemlich krasse Sachen. Hübsch. Ich weiss auch nicht, ob man für den eine Quest machen kann, weil die Preise für den sind jetzt noch müde teuer. Aus. Bitte, ruht euch hier für einen Moment aus. Und in der Zwischenzeit schaut euch an, was ich anbiete. Warum handelt ihr nicht im Dorf wie die anderen Händler? Ah, die Leute dort mögen mich nicht, weil ich so niedrige Preise habe. Ja, dann wird's liegen. Aber wer auf richtige Schnäppchen aus ist, weiß, wo man mich findet. Nehmt euch ruhig Zeit, ihr werdet... Gut, mal gucken. Zweihänder, Stufe 14. Ja, er hat da immer noch das Gleiche drin, sehe ich. Üble Hurensachen, übel. Das ist ganz geil da, die Hosen, die sind bös gut. Ja. Leider noch nicht Interessantes dabei. Gut, gehen wir weiter. Da hinten, ich bin zuerst da hinten gegangen, da kommen wir irgendwie zu einem Tempel von diesen Banditen oder ja, was auch immer. Ich bin jetzt aber nicht weitergekommen, weil sobald man in den Tempel reingeht, wird man vergiftet und stirbt eigentlich innerhalb von ganz kurzer Zeit. Darum mache ich das jetzt nicht gerade am Anfang wie vorig. Sondern geht jetzt Ich muss ein Heilmittel finden. Die Richtung da. Noch nicht. So, hau ich nicht ab, hey. Ich muss ein Heilmittel. Ich kann nicht. Verdammt, kein Jetzt habe ich Mana noch mehr. verklickt. Kein Mana mehr. Gut, dann nehmen wir so einen Trank. Da hat es ziemlich viel von diesen Siechen. Noch nicht. Ich wurde vergiftet. Ich kann nicht. Ich wurde vergiftet. Sterbit! Ich kann nicht. Ah, die Käbe hauen immer ab, das ist so mühsam. Ich wurde vergiftet. Oh, jetzt muss bin ich schwer Trank nehmen. verletzt. Ups. Gut, dann hätten wir. Schnell einen Käsegrinde würgen. Brauche ich nicht. Gold ist immer gut. Da. Da hinten ist noch eine Quest, die wollte ich jetzt auch noch schnell annehmen. Das war's dann wohl mit der Zauberei. Sauerei. So. Da ist noch das Pflänzchen. Ein weiterer Gegenstand für meine Sammlung. So, und da hat der Typ eine Quest, der hure Schizo. Pass nur auf, ich habe eine Axt. Vorsicht, Eugen. Ihr seid wohl gerade dabei, euren eigenen Kopf abzuschlagen. Eines Tages tut er das vielleicht wirklich. Beruhige dich, du Irrer. Hör auf mit dem Geschwätz! Ich schwinge meine Axt, wenn's mir Spaß macht! Wie viele von euch sind denn da drin? Ich heiße Clyde und dieser Schurke mit der Klinge nennt sich Jakal. Aber um die Sache zu vereinfachen und weil sich keiner von uns durchsetzen konnte, haben wir uns auf den gemeinsamen Namen Eugen geeinigt. Ihr scheint mit dieser Situation nicht besonders glücklich zu sein. Ihr müsst uns helfen. So weiterzuleben wäre unerträglich. Warum denkt ihr, dass ich euch helfen kann? Es muss doch irgendwas geben, was diesen Jammerlappen zum Schweigen bringt. Du bist der, der spinnt, Jakal, und du bist der, der erledigt werden sollte. Jetzt beruhigt euch mal und sagt mir, was ich für euch beide tun kann. Ich will der Einzige sein, der in diesem Körper lebt, und der Verrückte genauso. Mehr als alles andere, räumt diesen prüden Heiligen aus dem Weg und ihr kriegt den magischen Ring, den er niemals rausrücken würde. Nein, erledigt diesen gemeinen Irren und seine Axt gehört euch. Wo könnte ich nach einem Heilmittel suchen? Keine Ahnung, vielleicht kann ein Goblin-Schamane helfen. Haben wir versucht und du hast ihn getötet, weil er dich komisch angeschaut hat. Ein Goblin weniger, wen kümmert das schon? Dich nicht, ist schon klar. Vielleicht findet ihr im Dorf einen Arzt, der uns helfen kann. Wie lange müsst ihr beide den Körper teilen? Etwa einen Monat. Vorher waren wir nicht zusammen unterwegs, aber eines Tages sind wir in ein und demselben Körper aufgewacht. Ja, ich habe wie immer den Weg nach Allerod genommen und Clyde war unterwegs zu dieser Ansammlung dummer Bauern, die im allgemeinen Dorf genannt wird. Wir wissen beide nicht, was passiert ist. Wir haben nur einen Zettel gefunden, auf dem stand, zwei sind einer, wer ist wer, das weiß keiner. Okay. Lebt wohl! Wir kommen später vorbei. Wenn wir da irgendwie das Heilmittel findet für die zwei Idioten. Gut. Ich habe das jetzt wirklich im viel, viel schnelleren Durchlauf gespielt. Ich habe letztes Mal viel länger gebraucht bis da hinten. Ich habe da hinten auch beendet, die Aufnahme. Ich wurde vergiftet. Ups. Noch nicht. Die Keibe, wenn es abhaut, das ist so mühsam. Dieses Gift bringt mich um.